Und das war das Ziel, dass das, so ein mehr, dass die Songs mehr zusammen verheben untereinander und dass es so ein bisschen aus dem Guss wird, Ja. kommt. Okay, und das Songs verheben, das können Sie selber nachprüfen. Wir haben nämlich CDs zum Verlosen bekommen, 5 signierte CDs, Super Constellation von Marvin. Und wir haben dazu auch noch Tickets. Ihr spielt am 3. Oktober CD-Taufe in Fribourg im Frison. Und wir haben 3x2 Tickets noch für das App-Konzert zum Verlosen. Unsere Wettbewerbsfrage: In welchem Song von der neuen Marvin-CD ist der Albumtitel Super Constellation zu finden? Wir haben es erwähnt im ersten Teil des Interviews. Schreiben Sie entweder Schweizer Fernsehen, Music Night, Postfach 8099 Zürich oder gehen schauen auf musicnight.sf.tv. Ja, und jetzt geht es dann eben los in Freiburg. Aber ich meine, ihr habt ja schon andere Sachen erlebt. Ihr seid irgendwie schon im Cavern Club in Liverpool unterwegs, in Paris, im Olympia gespielt. Das sind sicher so Highlights gewesen, die man bis jetzt erlebt hat, oder? Es waren absolute Highlights, so Traumorte, die man mal in seinem Leben gespielt haben wollte. Und das Olympia war ist, ja, ist immer noch eines der besten Konzerte, die wir je hatten bis jetzt. Es ist so eine gute Erinnerung. Ja, das Vorprogramm von Peter Cingotti haben wir Genau, gemacht. Wie ist denn das genau. auch beim Publikum von ihm? Haben die euch gerade akzeptiert? Vom ersten Song an sind die losgegangen, das war unglaublich. Und die waren ja alle schon dort, es war so gestuhlt und die ganze Saal war schon voll, wie wir auf der Bühne sind und alle haben geklatscht, oder? Und dann, bevor wir den ersten Song angefangen haben, war alle mucksmäuschen still und haben alle gelost, wirklich. Und wir sind super angekommen. Also wunderbare Erlebnisse auf eurer Tournee mit dem letzten Album. Hoffen natürlich auch viele schöne Erlebnisse mit dem neuen Album. Wünscht euch alles Gute für die Tour mit dem Album Super Constellation. Es lohnt sich auf jeden Fall, da mal reinzuhören. Eben alle Informationen findet ihr auf der Website, die wir eingeblendet haben. Und jetzt gibt es noch ein Müsterli aus dem Album, also ich bitte euch, parat zu machen, dort hinten im Ecke. Wir vorbereiten unsere kleine Bühne, unsere Music Night Bühne. Und jetzt hören wir noch die aktuelle Single in der Unplugged Version. Das sind Marvin mit I Wanna Be There. I'm not haunted by the spotlight. And I'm not prying into your life. I got a feeling I don't see through. Wanted to be there when you were gone. And when it's over, does it feel numb? I got a feeling I don't know you. I wanna be there when the curtain falls down. And draw the line between what is right and wrong. I wanna be there when love don't feel the cup that hurts most. After all is said and done, I wanna be there when a new sun shines on. If there is something that is missing, you never know what tomorrow will bring. Hear a line in the play of your life. Someday illuminate the darkness. I guess there isn't anything else. Cause time will come, we'd rather stop trying. I wanna be there when the curtain falls down and draw the line between what is right and wrong. I wanna be there when love goes, feel a cut that hurts most. After all is said and done, I wanna be there when a new sun shines on. Waiting in shallow water, it's a boundless sea. Can't stop doing what I'm doing, cause the choice is made for me. I wanna be there when the curtain falls down and draw the line between what is right and wrong. I wanna be there when love
all is said and done. I wanna be there when a new sun shines on. Marvin mit einem Track aus ihrem aktuellen Album und ich begrüße